UNTERTITELUNG Betty Aber Betty, eine kleine Modistin? Lächerlich Wundervoll Bezauber Es ist also zu Ende Du, der zahlt dir Wenn dir was passiert, dann schleiht den Kerl tot Hallo, Conny Sie dürfen mich nicht entlassen Gerade jetzt Ich erwarte ein Kind Eben darum Das ist gemein Was willst du denn? Habts gesehen? Halt den Mund Ich sag's Mutti Wirst du still sein Geh Christel, geh zu deiner Mutti Meine Christel Hans Ich habe den Tod meines Bruders nicht gewollt Aber es geht nicht um Renate Ludwig allein Viele Frauen gehen heute den gleichen falschen Weg Ohne vor dem Gesetz schuldig zu wehren Verlässt ja nur einmal Verlässt ja nur einmal Machen wir sind gut Renate, komm endlich Steig rein, der kommt ja doch nicht Steig rein, der kommt ja doch nicht